Ja, Chris, wir haben uns gedacht, heute mit dir zusammen ein bisschen zu föteln und wir wollen so eine Art Challenge machen. Es ist nicht ein Wettbewerb, also es geht nicht darum, wer ist besser oder so. Es geht wirklich einfach darum, dass wir zusammen etwas Cooles erschaffen können. Und wir haben das Model, das Romy, die näher wird kommen. Und sie wird zwei verschiedene Outfits haben. Wir machen zwei kurze Sessions ab 5 Minuten. Also kurz und bündig. Und wir dürfen maximal 40 Fotos machen. 40 Bilder? Über zwei Sessions verteilt. Das ist eine Challenge, Mann. Das ist eine Challenge. Die erste Session nur mit dem 35 mm und die zweite Session nur mit dem 85 mm. Klar. That's it. Hallo zusammen, ich bin der Chris Züger von Zürich. Ich bin Hochzeitsfotograf und heute habe ich mit der Sony A7 III mit dem 35 mm 1.4 anfangen. Und ich fotografiere heute mit der R5 von Canon und mit dem alten EF-Objektiv, dem 35er 1.4 in der zweiten Version. Also im ersten Setup mit dem 35er haben wir relativ ein cleanes Setup, das heisst ein bisschen businesslike. Ich möchte gerne möglichst minimalistisch, möglichst sauber, urban. Und ich glaube, da oben finden wir einen guten Spot. Wir sind jetzt hier am ersten Spot, den der Chris hat ausgewählt hat, wo wir jetzt die erste Session machen. Er fährt an mit seinen 5 Minuten mit dem Romy. Das Romy Singer tut schon seit 16 im Modeln. Sehr cool und sehr professionell. Ich durfte sie schon ein paar Mal fotografieren. Es ist jedes Mal eine riesige Freude. Von dem her mega schön, dass du da bist. Und jetzt wollen wir schauen. Chris, Sehr let's spannend, go. Was gibt's? Bist du ready? Also, let's go. Achtung, fertig, los. Nein, halt, stopp. Mann, Scheiße, das war nichts. Ich habe zu früh gedrückt. Achtung, fertig, los. Also schau mal, Romy, du kannst gerade da vorne herstehen. Schön symmetrisch da in der Mitte. Genau, schau mal schnell zu mir. Machen wir zuerst mal einen Clean Shot so. Am besten vielleicht, weißt, dass man vielleicht beide ein bisschen überkreuzt ist und mit dem Körper vielleicht ein bisschen in die Richtung. Genau. Ja, genau so. Perfekt. Als Nächstes machen wir ein paar Shots, wo du verschwommen bist. Das heisst, dass du deinen Kopf ein bisschen hin und her bewegen. Zuerst eins, wo du einfach gerade zu mir schaust. Eins, zwei und. Genau, sehr gut. Vielleicht, wenn du von links nach rechts kannst, da durchlaufen. Eins, zwei, drei. Sehr gut. So, da auf die Kante kannst du hersitzen. Beine da vorne zu mir. Kannst du mir den Mantel ein bisschen aufmachen? Also richtig TikTok-mäßig so. Die eine Schulter ein bisschen mehr rauf, zu dir. Ja, genau so. Richtig. Vielleicht das eine Bein gleich noch ein bisschen mehr da hin. Genau. Sehr gut. Weißt du, du kannst da reinstehen und mit dem Kopf da zwischendurch. Genau. Lehn dich so richtig rein mit beiden Händen. Genau, ja, so. So, so. Vielleicht kannst du die eine Hand ein bisschen unten hast, so. Und die Nase vielleicht ein bisschen drüber. Sehr gut, genau. Mit den Augen vielleicht noch ein bisschen weg von mir. Kannst du mir vielleicht den Mantel ein bisschen fast von den Schultern runternehmen? Genau so. Ja, genau so. So ist gut. Richtig, ja, genau. Und kannst auch wieder oben ein bisschen heben. Yes, vielleicht da. Oh, gut. Dann eine Schulter runter, genau so. Richtig. Yes, genau so. Schau mal, jetzt kommt gerade die Sonne perfekt. Jetzt kann man schnell daher sitzen. Da. Vielleicht gerade ganz am Boden. Perfekt. Das eine Bein vielleicht gerade stecken. Gib mir noch ein bisschen mehr Knie. Yes, genau. Bin ich gut in der Zeit? 20 Sekunden. Kannst du mir da herlegen, dass der Kopf da ist und deine beiden hinteren. Vielleicht im Gesicht ein bisschen drüber. Genau, schau mal zu mir. Kannst du mir noch ein bisschen einen hohlen Rücken machen? Geht das? Dang! 5 Minuten, so schnell kann es gehen. Geht's? Hey, ja. Alles gut, du kannst Super Sache, 5 Minuten waren schnell durch. Ich habe ganz kurz einmal ein bisschen gestienzelt. Es hat geil ausgesehen. Ich bin sehr gespannt, Ja, was das ist mega gut rauskommt. ausgesehen. Gut. Sehr freut. Mega. Was machen wir hier? Chris hat eine coole Location ausgesucht. Ich finde es cool mit all diesen Gebäuden rundum, die hohen Häuser. Überall spiegelt es ein bisschen. Ich werde sicher versuchen, etwas mit dem Licht zu machen. Und mit dem 35 mm halt doch ein bisschen versuchen, die Umgebung reinzubekommen. Nein, mal schauen, ich bin gespannt. Ich habe das Gefühl, das wird mega Stress. Ich brauche aber so 30 Minuten, bis ich warm werde. Die habe ich heute nicht. Mal schauen. Wir gehen recht spontan rein, glaube ich. Also statt 5 gehen wir nur 4,49. Und los! Also, Romy, willst du mal schnell hier oben drauf stehen? Weißt du gut? Und dann ist es cool, wenn du dich so ein bisschen bewegst, weißt, so ein bisschen wie hier am Ecke, so ein bisschen am Rumdancen bist. Und vielleicht mal einer oder sogar, weißt, so ein bisschen anlehnst, weißt, dass die Haare so fast ein bisschen ins Bild reinkommen. Mega nice. Sehr cool. Muss ich schauen, dass ich nicht zu viele Fotos machen. Wer hat die Idee gehabt mit nur 40 Bildern? Eigentlich hätte ich auch gerne noch etwas mit Sonne gemacht. Die ist jetzt leider nicht mehr da. Darum, komm, wir probieren schnell hier. Ich finde das noch cool mit so einer eine dunklen Seite und einer helle. Wenn du mal, weißt, einfach irgendwie genau in die Ecke stehst und dann irgendetwas. Genau, sehr cool. Aha, super. Das ist mal einer, der vielleicht noch ein bisschen so hochgeguckt ist, so ein bisschen zum Licht. Ja, das ist cool. Kannst du ganz wenig rüber, dass du genau mit der Linie bist. Ja, genau. So, finde ich cool. Wir haben wirklich keine Sonne. Chris, du Glückspilz, hast noch Sonne gehabt. Also, komm, ich würde auch noch gerne, ich habe hier gedacht, bei diesen Blöcken würde ich gerne noch etwas probieren. Und zwar, vielleicht nehmen wir jetzt das Gebäude hinten dran. Weißt du, oder vielleicht irgendwie hier, weißt du, irgendwie so etwas. Irgendwie so ein bisschen. Ja, genau. Das ist cool. Hammer, ja, das ist Hammer vom Blick. Kommst du ein bisschen näher. Das begeistert mich noch nicht so ganz. Und wenn du mal noch so ein bisschen mehr, fast ein bisschen wie auf einen Pflock liegst. Genau. Warte, ich gehe mal noch schnell. Ja, genau, so finde ich noch cool. Ja, so ist es sehr schön, so ist es mega schön ausgeleuchtet im Gesicht. Und ich habe vorher gesagt, ich will noch ein bisschen die Umgebung zeigen. Jetzt sieht man einfach nur den blöden Pfosten, aber ist ja gleich. Komm, wir gehen noch. Was machen wir noch? Und wenn wir noch ein bisschen etwas mit Grün probieren, etwa noch 1,5 Minuten. Komm, wir machen noch einen. Ah, da kommt ein bisschen, ich sehe ein bisschen Sonne. Ich sehe ein bisschen Sonne. Kannst du mir schnell hier noch hoch zu diesen Bäumchen? Und so sieht man von hinten noch ein bisschen Sonne. Das finde ich noch cool. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Nein, das ist fast ein bisschen störend. Weißt du, wenn du noch ein bisschen rüberkommst? Sie kommt, die Sonne! Weißt du, wenn du schnell hier stehst, dass du genau die Sonne im Gesicht hast. Möglichst hell bist. Du hast noch nicht so viel Sonne im Gesicht. Ja doch, es ist mega irgendwie. Vielleicht musst du noch ein bisschen weiter vorne kommen. Oder irgendwo muss sie sein. Ah, da ist Oder sie weiter schon. hinten. Das gibt's ja nicht. Schwierig. Hier? Nein, es ist schon wieder fort. Jetzt ist ja auch meine Zeit fort. Also, egal. Machen wir noch schnell einfach so etwas. Sehr cool, sehr cool. Perfekt. 10 Sekunden, also ein letzter noch, ganz von nach. Jetzt hast du noch ein bisschen Licht von hinten, es geht mega schön. Perfekt. Der Top habe ich noch ein bisschen Sonne gesehen, aber nur mega wenig. Ich habe gesagt, da reflektiert sie dort, aber das war eigentlich immer zu wenig. Romy, merci vielmals. Saubere Sache. Ich habe sicher schon viel zu viele Bilder gemacht, das darf ich dann nicht mehr. 31. Wie viel hast du gemacht? Wir haben gemeint 40. 40 pro Outfit. 33 habe ich gemacht. 33, okay, ja, 31. Ah, Scheibe. Also, wir sind hier am zweiten Spot. Das Romy hat das Outfit gewechselt. Es ist übrigens das Jäckli von ihrem Grossi. Mega geil. Und jetzt schauen wir mal, was es gibt. Wir werden es sehen. Ich tue in letzter Zeit nicht mehr mega viel mit dem 85er fotografieren. Auch nicht so Bärli und Lifestyle-Geschichten. Dort bin ich eher weitwinkliger. 85er brauche ich viel halt so für Sachen, die du halt vielleicht nicht so nachher kannst, wie eine Trauung oder so. Darum wird es für mich wirklich eine Challenge. Ich muss da dort ein bisschen schauen. Ich habe mir auch nichts überlegt. Das ist auch so ein bisschen das Thema von meinem Leben. Ich probiere so ein bisschen eine Mischung aus Nachaufnahmen, aber auch ein bisschen eins, zwei, vielleicht ein bisschen von weiter, ein bisschen mit F1, 2, aber vielleicht auch mal ein bisschen anders. Ich weiß es noch nicht. Jetzt sind noch 2 Minuten, ist das gut? Was, zwei? Sportlich? 5 Minuten, bist du bereit? Nein, aber ist gut. Und los! Also, Romy, ich würde gerne zuerst ein Porträt machen, wo du voll in der Sonne bist. Also sprich, vielleicht höckelst du irgendwo hier gleich und darfst mit in die Kamera hineinschauen. Shit, ich weiß nicht, was ich machen soll. 85er. Mal so ist cool. So ein bisschen Schatten im Gesicht, das finde ich super. Super. Hast du mal einen, wo du noch in die Sonne schaust? So ein bisschen, oder so ein bisschen zur Sonne rauf. Kann man auch noch ein bisschen weiter weg. Und vielleicht kannst du mit den Beinen ein bisschen freakiger irgendwie. Ja, genau. So ist mega cool. Eins, zwei, drei. Mega nice. Cool, das ist gut. Kannst du schnell hier auf den Platz stehen? Ich tu mal schnell ein bisschen probieren, von oben runter. Nein, das ist eine ganz furchtbare Idee. Willst du mal noch ein bisschen hochgehen? Gerade das, so dass du zwischen diesen Häusern oben eigentlich ein bisschen wärst. Noch ein bisschen hoch und dann ein bisschen links. Aha, noch ein bisschen weiter. Ja, das finde ich noch recht cool. Und dann vielleicht irgendwie, oder weißt du, so ein bisschen im Geländer anlehnen. Ja, so ist cool. Perfekt. Komm, dann machen wir noch eines. Den finde ich geil, den finde ich sehr cool. Und dann gehen wir dann noch schnell ganz suchen. 10,5. Weißt du, wenn du mal einfach so ein bisschen, weißt du, noch ein bisschen mehr, weißt du, kommst du zu hüpfen, so ein bisschen dancend, ja genau. Super, wir gehen hoch. Ich habe nämlich fast keine Fotos mehr übrig. Hier ist vielleicht. Weißt du, also, wenn wir hier noch schnell einen probieren? Willst du mal hier noch? Ja. Genau so wie ich ist, irgendwie so etwas. Oh, das ist cool. Jetzt habe ich doch noch ein gutes Foto. Da sehe ich nicht ganz so schlecht aus neben Chris. Nachher. Schnell eines abdrücken. Perfekt. Mega nice. Super, jetzt müssen wir raus, sonst habe ich keine Zeit mehr. Weißt, wir sind ja nicht gerade bekannt in Bern, dass wir Jugendliche sind. Ich habe noch gerne so Symmetrie. Weißt du, irgendwie, vielleicht gehst du ein bisschen in die Knie oder so. Und vielleicht auch, wenn du den Kopf ein bisschen zur Sonne drehst. So, jetzt warten wir schnell. Ich muss so, so ist besser. Cool. Dann noch mal schnell einen mit in die Kamera schauen. Ja, mega nice. Haha, einen gibt es noch. Willst du mal schnell noch hierher hocken, dass wir ein bisschen mit diesem Licht hier etwas machen, dass du das so ein bisschen im Gesicht hast? Also fast ein bisschen wie zum Zaun schaust. Wie viele Sekunden habe ich noch? Willst du mal noch ein bisschen raus schauen, fast zum Gitter? Ja, genau. Das sieht zwar fast eher Psycho aus. Das könnte wirklich fast eher Angst machen. Warte, ich mache schnell. Ein letzter. Gut, fertig. Ich höre. Chris hat, glaube ich, schon lange gesagt, es ist fertig. Ich weiß es nicht. So gehen wir mit dem Licht. So ein Stress. Wieso haben wir so einen Seich ausgedacht? Aber ja, du, wir schauen mal, was es hat gegeben. Ich bin gespannt. Die Location wäre geil. Ich bräuchte einfach viel mehr Zeit, habe ich das Gefühl, aber ist ja gleich. Gut. Sag nochmal, wie viel hast du gemacht? 63. Wir sind ehrlich, oder? Wir sind nicht faken. Ich habe jetzt 85 drauf, 1,8 und wir gehen gerade auf und auf die Brücke. Ich stelle mir recht enge Bilder vor. Ich glaube, dort hinten, wo die Sonne ist, da fangen wir gerade an. Dass wir da noch vielleicht ein bisschen Backlight haben und dann gehen wir runter. Mit noch ein bisschen Farbe. Hey, nein, Sonne, wo bist du jetzt? Nein, das darf nicht wahr sein. Ja, es ist nur ein kleines Wölkchen hoffentlich. Hey, wieso bin ich nicht hier hoch? Es ist mega geil hier. Ah. Das eines, was ich mega gerne mache mit den Models, ist, um sie ein bisschen aufzuhypen, dass ich ihnen den richtigen Mood gebe mit dem Lied. Vielleicht musst du das nachher dann ausblenden, sonst hast du Copyright Strikes. Das Schild habe ich jetzt nicht gesehen. Bist du ready? Ja, bin ready. Also, fertig, los. Los, komm mal, gehen wir hinterher. Du kannst wirklich so ein bisschen, weißt, locker auf mich zulaufen. Schöne Hüpfbewegungen, dass deine Haare schön genau sind. Sehr gut. Und jetzt zu mir. Genau, dreh dich um. Genau, sehr gut. Sehr gut. Stopp. Gut, machen wir gerade noch eins. Und dann, wenn du laufst, wenn du den kannst machen, weißt, die Hände rein und dann einfach. So, ist es gut. Und los. Genau, sehr gut. Super, weißt du, kannst du schnell da sitzen? Kannst du mir vielleicht die Beine schnell rauf tun? Dann vielleicht noch so eins. Dann vielleicht mit den Augen da hinten. Die Hand abstützen, ja genau so. Genau so. Zwei, drei. Ja, sehr gut. Komm schnell runter. Am besten gerade am Boden. Wenn du da her sitzt. Am besten, weißt, wenn du vielleicht mit den Beinen so kannst her sitzen. Genau, ja. Dann schön hoch für mich. Zwei, drei. Dann gehen wir am besten gerade dafür, wo noch das Licht ein bisschen hinterher scheint. Führen ran, genau. Sehr gut. Dann ab und zu zu mir hinterher schauen, wenn du rennst. Genau. Vielleicht geradeaus, geradeaus. Schön in der Mitte. Genau, sehr gut. Also macht sicher mehr als 40 Bilder jetzt. Dann vielleicht weißt, die Hände so ein bisschen könntest du rauf tun. Genau. Mega gut. Genau so. Richtig. Genau das. Genau. Wenn du die Hände oben hast, vielleicht die Haare gerade so mit raufnehmen. Geht das? So. Mega schön. Mach das noch, schau zu mir, schau zu mir. Genau. Ja, genau das, genau das. So, noch eins näher. So. Ein bisschen mehr Knie. Die Haare auf die eine Seite. Ne? Ich möchte sie noch ein bisschen wilder machen. Geht das? Mach eins! Mua! Hey! So cool. Wir haben jetzt 124 Bilder. Also ich glaube, jetzt sind wir langsam am Ende von unserem Shoot und ich glaube, wir fassen halt zusammen so ein bisschen, was unsere Gedanken sind oder was meine sind. Romy, danke vielmals, gell? Es ist Gerne, immer mega lässig, mit dir zusammen zu arbeiten. Gleichfalls. Es ist halt so, gell, wenn mit einem professionellen Model zusammenarbeitet, ist alles viel einfacher. Und sie hat einfach immer gewusst, was machen. Das heisst, ich habe relativ wenig müssen sagen und Romy hat eigentlich immer schon das Richtige gemacht. Und was ich jetzt halt immer mega geschaut habe, ist eben, dass sie vor allem richtig im Bild drin ist. Das heisst halt schön drauf, mit der Drittelsregel. Ich habe immer darauf geschaut, dass sie halt wirklich schmeichelhafte Winkel drauf hat, nicht irgendwie das Doppelkinn oder so würde zeigen. Und dann halt einfach viele Ideen, die wir ausprobiert haben, mit Sitzen, Stehen. Das hat eigentlich alles geklappt. Was bei dir? Ja, es war mega cool gewesen, dir zuzuschauen, euch zuzuschauen. Ich nehme herne viel mit. Ich habe gemerkt, ich war mega langweilig gewesen, aber es macht nichts. Nein, es war wirklich mega cool gewesen. Und ich habe wirklich gemerkt, es ist noch schwierig, so in 5 Minuten. Ich bin nicht so der, der so sofort kann. Das habe ich jetzt gemerkt. Und das ist sicher etwas, was ich auch so ein bisschen, ja, mitnehme. Aber merci vielmals, es war wirklich herne cool gewesen. Danke. Danke habt ihr, Chris und Romy, mitgemacht bei unserer Idee da, der Mattia, der am Filmen ist. Merci vielmals. Wir haben einfach gedacht, wir probieren mal etwas. Und genau um das geht es, so ein bisschen, einfach etwas auszuprobieren, etwas zu machen. Und von dem her, ich bin mega gespannt auf das Resultat und Chris seine Fotos jetzt zu sehen und ein bisschen zu gucken, was das Resultat war. Und ja, ein anderes Mal. Merci vielmals fürs Reinschauen.